Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins auf Pelzig und wie ihr seht, die Harrowmount Fanatiker warten immer noch. Und... Oh ja, okay. Na gut, nee, das sollte man vielleicht nicht so unbedingt vorgehen. Vielleicht machen wir das lieber so. Das ist vielleicht geschickter, ja. So, dann... Ja, lassen wir die mal alle noch in einer Platze. Das war's dann mit dem. Die können wir nochmal auftauen lassen. Und können sie dann auch gleich nochmal schocken. Ich habe gesagt Schocker. Oh, das hat gerade nicht eher geschockt. Mach du doch mal eine Gruppenheilung. Jetzt probieren wir das Ganze noch einmal. Aber das mal friere ich die zwei Jungs ein. Dann bleibt schon. Genau, nur noch der übrig. Das Geld und die Gegenstände sacken wir selbstverständlich dankend ein. Ja, es könnte halt sein, dass der Typ sich dann noch auf dem Turnai-Gelände rumtreibt. Turnai-Gelände, eine Turnai. Ist so ein Fantasy-Spieler immer etwas abgeändert vom Historischen. So, dann gucken wir mal, ob wir nicht entweder noch den Magier hier finden oder ob wir da nicht vielleicht noch was anderes entdecken, ne? Ja, nur Zwerge, keine Menschen. Seltsam. Da kommen wir trotzdem rein hier in das Gebiet. Nee, da sieht man nichts noch Magier aus. Nur Zwerge. Keine Magier. Ich hasse sowas immer, dieses Rumgesuche. Und es ist ewig her, dass ich Dragon Age Origins gespielt habe. Von daher habe ich leider Anime alles im Kopf dazu. Das wäre als sehr, sehr praktisch. Nee. Irgendein Lord. Nee, hier steht nirgendwo ein Magier rum. Turnai-Recke. Nee. Ich befürchte, wir finden den Typ eventuell. Das wäre jetzt natürlich das Allerherzste, ne? Ich gehe in die tiefe Wege und der Typ steht irgendwo vor der tiefe Wege rum. Das wäre jetzt natürlich nicht mal so der Overbrüller. Okay. Ja, also, das hat jetzt auch keinen rassistischen Hintergrund, dass ich sagen muss, ja, der Lehrling, den wir suchen, das kann ja kein Zwerg sein. Das ist nicht aus rassistischen Gründen, das liegt einfach schlichtweg daran, dass Zwerge nicht magiebefähigt sind. Von daher müsste der ja eigentlich vollkommen herausstecher. Warum auch immer das Spiel sich als hier circa aufhängt beim Bildschirmlader, ist mir auch ein Rätsel. Okay. Okay. You would not understand. Not understand? Is it mental capacity that you believe I lack? Or are you worried I will sympathize with my so-called brethren? Take your pick. Is that supposed to make me angry? It means I find myself wishing that your people held proper, civilized attitudes towards magic. That is a rather hostile thing to say. And yet you continue speaking. Astonishing. Ja, interessant. Bei der Qunari scheint man wohl das Thema Magie ein bisschen anders zu gehen. Das kann eigentlich nur interessant sein, aber Stan rückt ja nie wirklich mit Sache raus. Dann muss man ja alles immer aus der Nase ziehen. Okay, Gut, das sind nach wie vor die stinknormale Soldaten und Kommandante. Ja gut, unser gesuchter Lehrling steht jetzt nicht hier irgendwo rum. Wir suchen zuerst mal im Edukenteig, bevor wir irgendwie jetzt bis zum Amboss der Lehre reisen. Und wir sollten vielleicht einmal auf die Karte gucken dann, sobald wir in dem Gebiet drin sind.
Ja, natürlich nicht, aber wir laufen das Ganze jetzt selbstverständlich nochmal schön ab mit der gedrückten Taste. Ah ne, führt das überhaupt hier rein? Nö. Das ist verschüttet. Okay. Da geht's mal nirgendwo mehr hier. Ja gut, in die tiefen Wege. Pff, das kann selbstverständlich überall sein, dieser tolle Ort der Macht. Dass das nie näher definiert wird. Und ja, da ich leider nie mehr alles auswendig im Kopf habe, muss ich jetzt halt... Ach so, wie noch ein kleiner Kreuzer. Ist leider so. Und schnell kommen wir da, glaube ich, auch nicht mehr raus aus dem Gebiet, ne? Da ist nix. Es hätte mich ja gewundert, wenn es jetzt direkt am Eingang wäre. Also ein bisschen Laufarbeit wollen sie anscheinend schon von uns. Ich befürchte nur, dass das Ganze nicht so gut ablaufen wird, wenn das irgendeine Wesenheit ist. Ich glaube nicht, dass es irgendein Magier ist. Es wird wahrscheinlich irgend so hässliche Wesenheit sein, irgendein Dämon, den man damit entfesseln. Yay! Stan hat ein Level, dadurch, dass er jetzt mal endlich die Erfahrung hat, so Truhe 8 zu knacken. Ja gut, dann steigt er mal auf mit Stärke auf jeden Fall. Geschick kann ich auch ein bisschen gebrauchen. Und ich glaube, ach, Konstitution wäre gar nicht mal so verkehrt. Dann Widerstandsfähigkeit. Der Berserker kann die Macht seines Zorns jetzt besser lenken und erhält dadurch einen Bonus auf Gesundheitsregeneration, solange Kampfrausch aktiv ist. Zusätzlich erhält er einen generellen Bonus auf Naturresistenz. Ja, warum nicht? Warum nicht? Oh. Ah ja, den Weg konnte man ja gar nicht weitergehen. Richtig, da war ja was. Wie war das doch noch? Norden? Ne, von Norden kommen wir ja. Dann war ja eigentlich nur noch das hier. Das können wir ja eigentlich in einem Stück laufen. Dann gehen wir mal so runter. Hoffen wir mal, dass sich dieser Ort der Macht überhaupt im Edukenteig befindet. Sonst müssen wir halt den Ortan-Teig noch ablatschen. Und möglicherweise noch andere Gegenden. Hoffen wir mal, die Darkspawn spawnt hier nicht noch. Es macht hässliche Geräusche. Das irritiert mich gerade. Vor allem, wenn ich die Kopfhörer so auf habe und ich höre nur irgendwelche Spinne-Knattergeräusche. Das ist nicht so besonders schön. Also ne, hier befindet sich nichts. Eine Truhe, die wir mal nicht hinknacken können. Jetzt können wir wenigstens den ganzen alten Scheiß nochmal abfarmen. Ist auch von Vorteil, ne? Fähigkeit unzureichend. Ja, leckt mich am Berzel. Krasser Scheiß. Okay. Du hast aber auch noch eine Truhe, die man nicht hinknacken können. Mach die doch mal auf, sei so gut. Oder probier's zumindest mal. Ja, ich bin dein. Nett. Ja, Gesellen Gesundheitsrune, das war so 50 EP-Truhe. Ist vielleicht gar nicht mal so schlecht, dass man nur mal durch die dunkle Wege, durch die tiefe Wege durchmarschieren. Aber nee, hier sehe ich nirgendwo einen mystischen Ort der Macht. Oh ja, da müssen wir halt durchschlepple noch, ne? Ja, dann bleibt uns doch nichts anderes übrig. Schade, manchmal hätte ich gerne den ganzen Schampel noch auf dem Schirm, dass ich wüsste, wo ich hin müsste. So muss ich leider so wie ein Anfänger, als würde ich es blind spielen. Schade eigentlich. Ja, da geht's wieder nur in sowas rein. Ja, da können wir nochmal runter. Machen wir das halt so. Moment, wir gucken nochmal hier kurz. Ne, da ist auch kein mystischer Ort der Macht verborgen. Hier eventuell. Gucken wir mal. Ja, wenigstens gibt's keine Viecher, die hier noch wachsen. Das ist doch schon mal ein Vorteil. Hier vielleicht. Ne, die Truhe haben wir auch schon geknackt. Und hier gibt's nichts Mächtiges und Mystisches. Ich sehe es schon, guck mal, ich werde jetzt wahrscheinlich jeden Scheiß hier ablaufen. Und zum Schluss steckt's beim Amboss der Lehrer oder so. Die tiefen Wege sind halt leider auch groß. Und weitflächig. Ah, toll. Da kommen wir ja sowieso nicht lang. Okay, großartig. Das heißt, wir müssen sowieso wieder zurück, Dapper. Ach ja. Und ich habe ja, glaube ich, auch mal irgendwie versprochen, dass wir in die
tiefe Wege nochmal zurückkehren, wegen deiner ganzen Truhe, die man nicht hinknacken können. Sieht bloß so aus, als würde ich mir Verspreche jetzt auch wieder so warm machen. Ist hier irgendwas? Sieht nicht so aus. Das war diese Darkspawn-Höhle. Nö. Nö. Vielleicht bei der Brutmutter. Das könnte auf jeden Fall so ein widerlicher Ort der Macht sein, wenn er gerade schänste, ne? Aber so ist es halt. Ja, wir kommen ja auch nur auf N-Weg hier wieder raus. Und zwar da, wo wir herkommen sind. Okay. Dann ist im Edukenteig mal definitiv nix. Also wieder zurück. Gewitter Duna Keitel noch einmal. Ärgerlich, ne? Und ich wüsste immer noch ganz gern, wo dieser Kaspar, dieser Verbindungsmann steckt. Quatsch, und da kommen wir, ja. Da müssen wir hier. Wo wir herkommen sind. Tja, beim Ortanteig wäre noch eine Möglichkeit. Vielleicht wirklich da, wo die Brutmutter saß. Oder halt beim Amboss der Lehrer. Das ist halt auch wirklich schon ein ordentlicher Ort. Keine besonders schön die Macht, aber durchaus Macht. Caradins Kreuzung könnte natürlich auch noch mal sein. Da muss es halt so sein. Wir gehen halt jetzt jeden Scheiß wieder ab. Wo zur Hölle? Ach du Scheiße. Das ist aber ein weiter komischer Umweg, den die hier gehen. Wieder nach Orzammar zurück, dann da wieder Abzweigung. Gewitter erleid. Wegmarkierung. Okay, wir probieren es mal da rechts rum. Wo war dann das? Ah, nee, Quatsch. Pff. Wir können ja nur hier oder hier, ne? Mann. Aber ist ja alles noch tiefe Wege hier. Tja, dann gehen wir doch mal so rum, so und dann so. Ist doch der Weg, oder? Ne, Quatsch. Aber, ja, da können wir jetzt auch reingucken. Scheiß drauf. Haben wir genauso gut so und so. Boah. Diese ganze verschachtelte, eklige Gänge. Meine Fresse. Aber auf der Karte ist natürlich auch nichts vermerkt. Wie könnte es auch anders sein? Ätzend. Nee, ja nicht. Natürlich nicht. Da ist auch nichts. Ja, das ist dann, sorry, ihr liebe Leute, das ist dann Volk nur herumgeirre in der tiefe Wege. So wie es aussieht. Da ist auch nichts Mystisches wie Zau. Also ich hoffe, das lohnt sich, diese Quest. Wie, ich krieg dort davor nicht Belohnung wie Zau. Ah, da lang dann. Wobei ich stark bezweifle, dass der Ort in Caradins Kreuzung ist, aber wir gehen einfach mal alles durch. Mystischer Ort der Macht wäre für mich tatsächlich eher der Amboss der Lehrer. Ah, da haben wir noch Kruscht im Schutt. Wo anscheinend unser Inventar schon zu voll war. Nee. Das Lager der Herumtreiber. Neue Quest. Der Schlüssel zur Stadt. Okay. Und bei Caradins Kreuzung. Ah, das ist dann hier. Interessant. Ha. Skurril. Lager der Herumtreiber und noch Schlüssel zur Stadt. Irgendwas mit der Versammlungshalle. Tja, da gucken wir uns dann nochmal um, wenn wir wieder zurück in Orzammar sind, ne? Moment. Wegmarkierung. Nein. Da flickst nochmal. Naja gut, wenigstens das können wir abgeben als Quest. Interessant, dass wir da beim ersten Mal nicht drüber gestolpert sind, weil das war ja unmittelbar vor unserem Ausgang. Okay, da gibt es auch eine Truhe, die wir noch nicht geknackt haben. Seppel, das ist deine Aufgabe. Mach was.
kann er immer noch nicht aufmachen. Alter Falter. Das sind anscheinend ein paar echt harte Nüsse, die man nicht knacken kann. Na gut, dann müssen wir wohl da hoch. Da war der Oger-Alpha, glaube ich. Lager der Herumtreiber, ja. Sind da auch Herumtreiber? Ne, sieht nicht so aus. Okay, ui. Kleiner makelloser Eiskristall, Meister Kalteisenrune, Ring des Kriegers, leck mich am Arsch, Mühsal Handschuhe. Ah, Mühsal war die Rüstung von der Brutmutter, ne? Plus 1 stärker. Und Dorn der toten Götter, 3 Schaden und 3 Rüstungsdurchdringung. Ui. Halte mal die Gaula. Wie sieht's denn bei dir aus, Seppel? Dorn der toten Götter. Ist auf jeden Fall besser als der Dolch eines Tiermenschen, ne? Kriegst du den Dorn der toten Götter? Und... was war da noch schickes? Mühsal, Handschuhe ist Quatsch. Ring des Kriegers, Stärke und Geschick. Dann geht der wohl an Stan. Und Saffron kriegt dafür den, der ihn Consti noch verleiht. Okay, cool. Das war ja durchaus was wert. Das hat sich jetzt schon richtig gelohnt. Hervorragend. Sehr, sehr schön. Dann könnte man nochmal weiter gucken, ob da noch was ist. Ob wir möglicherweise noch was anderes finden. Aber das war jetzt tatsächlich mal wirklich lohnenswert. Ich hätte es nicht gedacht. Aber es bringt uns wohl offensichtlich, ach was, hier mal wieder in die tiefe Wege zurückzukehren. Wegmarkierungen leider nur. Und kein Ort der mystischen Macht. Okay, dann kehren wir halt hier wieder zurück. In den Raum. Beziehungsweise Gang. Nee, hier befindet sich auch nichts. War das nicht? Nee. Da ging es nicht zu der Brutmutter. Das war was anderes. Das war im Ortan-Teig. Tja. Wobei das eigentlich schon geil aussieht hier, ne? Das war diese Höhle von der Dunkelpirscher oder wie sie auch immer heißen, von der Raptore, wurmartige Biester. Aber nee, ach, kein Ort der Macht. Schade. Weil interessant war die Höhle auf jeden Fall. Na okay, dann bleibt uns nur noch der Weg und dann wieder raus. Dann könnte es entweder, ja, könnte entweder im Ortanteig oder in der anderen 1000 Karte noch sein. Aber wie es aussieht, ihr liebe Leute, lohnt sich das tatsächlich nochmal als zurückzukehren und sich das nochmal anzugucken, was da abgeht. Ich glaube, ich werde noch der Aufnahme tatsächlich dann einfach gucken, wo sich das befindet. Und werde einfach im Internet noch gucken, bevor wir da wieder zig Episoden verschwenden. Gucke ich mir einfach nochmal im Questbuch kurz vor knapp an, wo das liegen soll, wie die Quest heißt und wo man denn die Quest absolvieren kann. Damit wir unseren Kasper, unseren Lehrling durchfinden und dass wir unseren Ort der Macht finden. Okay, da ist also auch nichts mehr für uns, ne? Nee. Okay. Wegmarkierungen nach wie vor. Gucken wir halt da nochmal rein. So, also ab in die Höhle. Und da einfach nochmal rein. Weil wie gesagt, bevor ich da halt zig Episode bringe, wo einfach noch rumgelatscht wird und wo ich mal nicht sicher bin, wo es hingeht und ich dann eventuell nochmal kürzen muss, die Episode kürzen muss, bis ich dann fündig Woche bin und das ist für mich wieder Schneidarbeit, gebe ich es ganz ehrlich zu, dann gucke ich halt im Internet noch. Fertig, ist ja keine Schande. Ach ja. Ich meine, das habe ich ja bei einigen anderen Let's Plays auch gemacht, wo ich dann halt auch blind war und blind gespielt habe. Zum Beispiel Outlast 2 bei der Endepassage, wo es partout nicht weiterging. Machen ja auch diverse andere Let's Player.
Ich finde, Pandoria geht mit sowas auch immer sehr cool und offen um, wenn die dann sagt, hey, ich habe einfach nicht gewusst, wie es weitergeht und habe jetzt einfach online nachgeguckt und einfach, dass ihr Bescheid wisst, dass ich jetzt nicht hier mich rühme, dass ich das selber rausgefunden habe und was ich für ein toller Hecht bin, sondern dass man auch offen damit umgeht und auch eingestehen kann. Ich weiß nicht, wie es weitergeht. Das ist generell sowas an der heutigen Gesellschaft, finde ich. Jeder meint immer, er hat zu allem irgendeine besonders tolle, wichtige und wertvolle Meinung. Und keiner traut sich mir wirklich zu sagen, hey, ich habe keine Ahnung davor. Das finde ich mal ganz interessant auch. Dass die Leute sich einfach mal wieder trauen, auch zu sagen, hey, bin ich kein Experte, habe ich keine Ahnung. Muss ich offen und ehrlich gestehen, musste ich nachgucken. Ach ja, aber das ist eine Diskussion, die könnte man stundenlang weiterführen. 4 Minuten haben wir trotzdem noch in der Episode. Deswegen gucken wir jetzt nochmal hier in der Ortan-Teig-Reihe. Und schauen mal einfach. Wird geladen. Das wird aber wohl jetzt nicht. Er hat schon wieder kurz geruckelt. Seltsam. Rux oder Rocks Höhle war hier noch. Na gut, gucken wir einfach hier nochmal kurz rein. Has anyone told you what marvelous eyes you possess, my dear? Again with the flattery. Do you not tire from these pointless exercises? In Antiva, women are accustomed to being showered with the praise they deserve. Men should worship you at your feet as you pass. They don't find that incredibly annoying? They are goddesses receiving their subjects, just as you should be. Whatever would be annoying about that? I have no wish to be placed upon a pedestal. But you deserve no less. You should be admired by painters. Ach du liebe Zeit, wie schmierig. By poets. Surely, you know that yours is a beauty so exotic it would turn the eye of the maker himself. Well, I suppose And there we go. I think you owe me 5 silvers, yes? I hate you all. Ach Gott. Ja, aber diese übertriebene Komplimente, das ist schon so richtig schmierig, ohne Scheiß. Sonst dann nichts mehr hier. Ist das ätzend? Ist das ätzend? Und hier die ganze Spinnekadaver. Nee, wisst was. Bevor ich jetzt hier... Ach, nee, es sind noch 2 Minuten, wo ich hier rumirre kann. Ach. Aber ich würde einfach folgendes Sache, ihr liebe Leute. Ich latsche jetzt hier noch rum. Und in der nächsten Episode habe ich rausgefunden, wo dieser mystische Ort der Macht ist. Falls wir jetzt in den nächsten 2 Minuten drüber stolpern sollten. Und wir sehen uns dann direkt dort. Dann zeige ich es euch einfach auf der Karte. Und gut ist, ne? Meine Fresse. So, weil das muss ja dann auch nicht alles onscreen sein, wie ich jetzt hier wieder rumlatsche wie ein Bekloppter. Machen wir das einfach so. Heieieiei. Ansonsten wäre mein Vorschlag auch gewesen, ich suche jetzt einfach so rum und wir sehen uns dann einfach in der nächsten Episode über Mäuer an dem Ort, wo dieser Ort der Macht ist. Und dann habe ich herausgefunden, wo dieser Magierlehrling steckt. Also in Rocks Höhle gehen wir jetzt nochmal kurz. So viel mache ich jetzt auf jeden Fall noch. Aber ich bezweifle, dass der Typ... Ah, mystischer Ort der Macht, da hämmern doch. Huch, das wollte ich doch gar nicht. Ich wollte hier auf M und nicht auf N drücken. Mystischer Ort der Macht, Gewitterduner Keitel, Gott sei Dank. Da hätte ich mich jetzt dumm und dämlich gesucht, ne? Hier ausgerechnet. Okay. Ach, bei diesem Altar. Ja gut, das muss ihm nicht wundern. Gut, das haben wir jetzt auch released. Was ist dann näher? Es wäre tatsächlich näher, einfach wieder zurückzukehren. Gut, alter Falter. Dann würde ich sagen, den Weg machen wir jetzt noch zurück nach Osama. Dann haben wir das auf jeden Fall auch erledigt. Und ich gucke mir raus, wo dieser Magierlehrling steckt, damit wir doch nicht auch so rum müssen wie ein paar Bekloppte. Aber hey, immer hier. Zumindest das haben wir noch hingekriegt. Das ist doch schon mal saugut. Erspart mir für nächstes Mal auf jeden Fall jede Menge Schneidarbeit.
dass ich nicht nochmal sagen muss, so, wir sind jetzt dort und da wird jetzt immer rausgeschnitten und ich mache mich auf den Weg zurück nach Orzammar, wir sehen uns in Orzammar wieder. Das ist immer etwas ätzend. Ich freue mich, dass es jetzt so geklappt hat, von wegen in den letzten 2 Minuten finden wir es noch. Ich hätte nicht gedacht, dass wir in der Episode tatsächlich da nochmal drüber stolpern. Ja, einfach hier geradeaus runter. Das wäre das letzte, woran ich geklappt hätte. Aber ja, es ist logisch, dass dieser Ort der Macht sich wirklich bei dem Altar befindet, wo ich die Körperteile von dem Dämon der Hochmut zusammengesetzt habe. An sich logisch. Ich wäre jetzt einfach wirklich jeden Ort abgegangen. Einfach nur in der Hoffnung, ich finde in jedem Gebiet eventuell hier noch was, ne? Aber perfekt, dann sparen wir uns das auf jeden Fall. Und ich gucke noch, wo dieser Lehrling steckt. So. Dann können wir hier wieder zurück. Genau. Haben wir halt nochmal so 2 Minuten Überlänge. So ist es dann halt. Ach ja. Würde mich mal interessieren, was ihr eigentlich von dem Thema haltet. Von wegen, dass die Leute mittlerweile zu allem eine Meinung haben und nicht einfach sagen können, du, das weiß ich nicht, du kann ich nichts dazu sagen. Wenn ihr irgendwie diskutieren wollt und wenn sich das Spiel nicht gerade aufhängt, weil wir zurück nach Orzammar wollen, was auch immer heute das Problem ist, dann sehen wir uns übermorgen wieder zu Let's Play Dragon Age Origins of Pelzig. Es wird mal vorsichtshalber gespeichert, wo wir dann unseren Magierlehrling finden werden. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Ayan Yankee.